Gibt es ein Schweizer Sprichwort, das heisst, wer rostet, der rostet. Rost ist klar, das ist am Auto, wenn es nicht mehr gut ist und man es verkaufen muss in Afrika. Rostet ist nicht so klar, das heisst, du musst ab und zu ausrasten, weil sonst rostest du und dann sie verkaufen dich nach Afrika. Das ist ein Schweizer Sprichwort, ich verstehe es auch nicht.